Seid gegrüßt. Neues Video im Technikmuseum Pütnitz an der Ostsee oben. Ich hoffe mal, euch gefallen solche Videos und dann schauen wir mal, würde ich vielleicht öfter mal sowas machen, museumsmäßig. Und drücke mal auf Daumen hoch und los geht's.
Parkplatz, an dem ich war. Ne? Naja, ein paar Bilder rauf und runter, jetzt fahren wir ein bisschen. Ein geiler Parkplatz. Cool! Wir brauchen mehr solche Parkplätze. Sitzt ihr da auf oder geht es? Es geht. Mein ganzes Kraftfeld, das ich da hinten gebaut habe, ist eigentlich nicht Offroad-fähig. Mal schauen, ob das jetzt noch ganz ist oder ob es schon zerlegt hat. Ich muss mal schauen, ob es da hinten was umgeschmissen hat. Meine Wasserkanister. Wo sind die? Ich glaube, ich muss jetzt damit aufhören, weil meine Wasserkanister hat es rausgehauen. Was machen die? Oh. Das ist ein 30 Liter Kanister. Oh. Fuck. Warte mal, ich stecke euch mal da rein. Jetzt sind sie wieder da, wo sie hingehören. Es ist... Oh, die Kiste da hinten hat es auch rumgehauen. Da ist mein Werkzeug. Scheiße. Eieiei. Mein Ratschenkoffer. So. Normalerweise hält es da mit der Schraube da unten. So, zack, aber wie gesagt, das ist halt, mein Ausbau ist noch nicht Offroad tauglich. Das ist ja erst einmal provisorisch. Den ganzen Müll hat es rumgehauen. Lasst einen Daumen hoch da. Salve, bis zum nächsten Mal.